Hello mitenand, herzlich willkommen, Spritey Fox. Saleti miteinander. Wir sind da bei einer neuen Episode. Unser Georgic ist auch wieder dabei. Wir sind da im geilen Hippie-Quartier hinein. Jetzt haben wir alles geschlossen. Ist verdammt geil da. Gell, Schulti, du hast mir mal das Bild gezeigt. Das gibt es wirklich in L.A. irgendwie. Das Ja, schon. Zeugs da. Sieht ein bisschen anders aus, aber fast gleich. Fast gleich. Der George hat die obergeile Hupe. Ja, geile Karren immer. Ja, voll. Oh. Hup mal. Und voll der verspiegelte Ersatzreifen hinten. Ah ja, sag was. Sag etwas. Es ist echt, Oh. wenn einer hinten dran fährt, siehst du? Ah ja, fahr mal hinten dran. Siehst du nicht? Die Polizei Hinten fährt dran. Von Georgic. Wo bist denn du? Bist du jetzt gerade hinten dran? Ja. Siehst nix. Hat noch einen Turbo drin, ne? Ptsch, ptsch. Wo müssen wir? Gehen wir Was überhaupt? machen wir? Aha. Ja, eigentlich. Trockendocken. Ja, genau. Ist halt hure weit weg, aber Ist egal, ist egal. Stau. Trockenbocken. Soll ich ihn starten? Ja. Ja. Das Ich ist muss gut. mal schauen. Ich hoffe, ihr macht doch keinen Scheiß, oder? Voll der Satellitenschüssel verrichtet. Schon Post. Das ist voll ins Wasser rausgekommen. Wir wollen Connys Hupen in GTA. Oh, Schade, kann man das nicht modden. nein, das wäre so geil. Der Trockendocken, ne? Trockendocken, Trockendocken, Trockendocken. Jetzt ist mir die Connys Hupen-Melodie schon wieder entfallen. Genau. Meine Freunde schon, hä? Meine Freunde, die GTA spielen. Ah, schwer. Schwer natürlich. Schade kann man nicht sehr, sehr schwer. Ich glaube, ich bin bald Level 60. Wow. Weh. Uhe. Wehe. Und ich bin bald Level 70. Jetzt kommt jetzt der angebraust. Schulti, du hast Einladung bekommen? Jetzt schnell schauen. Ui. Sagst du dem Georgie auch noch? Ja, er hat mich gesehen. Lecker. Wegteleporteren. Level 45, gell? Thomas, du eigentlich solltest du nachher auch 70 haben, nach dem, hä? Jo. Genau. Das ist gut. Wir haben keine einzige 70er-Mission gemacht. Gibt's ja gar nicht. Schlimm, ey. Ihr habt auch noch mal die Zweier gemacht, hä? Die wir nicht aufgenommen haben. Heli-Verfolgung, ja. Ich glaube, ja. Ist schon komisch, ne? Haben wir die noch nie gemacht und gleich ist sie allgegenwärtig, die Trockenmucken. Oder meine ich es wegen dem Trockenvögeln? Das ist auch allgegenwärtig. Aber auch noch nicht so lange. Nein. Trockenbocken. Ist das auch mit Schiffli? Wieso können wir jetzt immer... Aha, ist das einfach bei diesen Missionen? Nein, wieso können wir jetzt immer zum Ziel? Ja, ist das neu? Ist das Update gegeben? Komisch. Naja, nur das gleich. Du, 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 du. Wo geht der an? Aha. Also sind wir schon da? Oh, ich lese schnell vor. Docken, Docken. Niemand hat Merryweather mit dem Schutz eines Boots in den Pacific Allied Werft beauftragt. Zufällig weiß ich, dass das Boot bis obenhin voll mit Koks ist. Finde heraus, wer diese Söldner in den Krieg gegen Drogenkontrolle hineingezogen wurden, und bring das Boot zum Yachthafen. Die Daten ihres Auftraggebers sollten sich in ihrem Safe befinden. Fuck you! Fuck you! Oh, Scheiße. Ich bin voll in Scheiße. What happened? Wir müssen da rein und nachher einen Stock rauflaufen. Ich bin draus. Ja, da sind wir wieder. Hä? Nicht bewundern, ob ich den Knopf gedrückt habe oder ob ich wirklich rausgefallen bin. Ich glaube, meine Netzwerkfehler führen alle auf mich zurück irgendwie. Egal, probieren wir es nochmal. Mhm. Genau gleich Ablauf. Djordjic einsteigen, Djordjic hupet. Djordjic fährt die Schuld in den Tod. Ich steige aus. Ich gehe wieder aussen rum. Oh. Ich bin gerade tot. Oh. Sehe ich. Aha. Ja, was ist denn los? Yeah, shut up, you ass. You die. Wieso kann ich nicht mehr in Deckung gehen? Aber Get that son of a bitch! Ja, you son of a bitch. Aha. Das sind der gleiche. Schiessen den mal mehr richtig. Death embrace you! Der umhebt wieder. Immer rumrennen, aber schiessen tun sie nicht mal recht. Du bist ein Granny, du bist ein Granny, du bist ein Granny. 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 Ein Gilf. Granny, I'd like to fuck. Schön schon am Knacken. Ja. Kacken. Gut. Die Schuld ist immer am Kacken. Wo ist dort die Stege? Ich will zu euch schauen. Soll ich dich führen? Ja, bitte, führe mich. Dann folge mir. Mhm. Aber führen, nicht einführen, gell? Verführen. So, jetzt Hosen runter. Verführen. Jo, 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 zogen am Hoden. Was ist mit dem Georgie passiert? Nein, umgelegt. So. Wo sind denn? Ja, wo? Geil führen. Wo bin ich jetzt wieder? Ich bin wieder führen Ja. los. Wo bist du? Bist du nicht steigen darauf? Ja, mal, aber ich bin zu oben auf dem Dach. Da, schau. Ah, schau, ja, muss ich den Weg selber suchen. Schon gut. Schon gut. Ein bisschen Hirn musst du auch brauchen. Schuld, das ist deine Periode. Ja. Siehst du, ein Blutlachen unter ihm. Ja, ich hab's auch gedacht. Ich glaube, du verblühtest jetzt dann. Ja, schon. Kennst du OB? Schau da, wie er wichtig tut. Der Mr. Bodyguard. Ja, frisurentechnisch ähnlich. Sie haben alle Brillen an. Du, Schulte, hast es? So wichtig du, dabei machst du gar nicht. Ja, jetzt. Ah, Jawohl. schön gewesen, ist leer, Das das ist ein Tresor, Dreck. tipptopp. Ah, gut. Ja, genau, wenn ich da drin stehe. Ja. Das Geile ist, wenn du runterkommst, macht es Bobo. Oh Schon? nein, da kann man. Ja, noch ein bisschen. DJ. So. Also, alle aufs Boot. Ich hoffe, Nur schnell aufsteigen, nachher wieder absteigen. Ja, genau. Dann können wir Kommen die die andere Assholes, erledigen. ja. Der George steigt schon schnell auf. Der Dümmste. Der Dümmste. Er macht den Köpfler auf den Beton. So weich. Gut, vielleicht das Messer ist nicht das Beste. Wo ist der Heli? Ah, da kommen noch Bötlis. So, Oh, der wann ist denn das? Der sprenge den Bastardo. Boom. Leider nicht so weit gekommen. Schlecht in die Luft geflogen. Ist der wo der Heli? Ah, dort hinten. Heli, Wo ist er denn? Ah, da. Ah. Hure Granny. Da ist noch mal irgendein. Oh, der Chili, der Chili. Oh. Fuck up. Oh, was ist das? Ich sterbe jetzt dann. Keep it busy! Ich haut er Es ab. hat doch da einen Heli irgendwo nebendran. Oh, der George jetzt ist... Ja? Ich hab's gemeint. Jetzt kommt er nicht zurück. Nein. Keine Was ist denn da? Linie. Ah, fick dich doch. Ah, du Schnäbikopf. Hure Dreck. Lebt der George jetzt noch? Ich hoff's. Ich Er ist hoff's, sicher ich im hoff's. Boot. Georgic ist Ja, noch da, ja. Georgic lebt noch. Du hast recht. Geh mal schauen. Oh, das sieht gar nicht gut aus. Wer lebt? Ah, wer lebt jetzt alles noch? Oh, der Georgic hat einen huren Granatwerfer. Er ist den Helium abgeknallt. Oh, jetzt stirbt er. Jetzt stirbt er. Meinst du? Weg. Nein. Ja. Und wer lebt noch? Knot. Knödel. Oh, Jawohl. Knödel, ja. Schöne Köpfle, du. Bestnote. Der Heli, der lebt der noch? Nein, sieht nicht so Sehe aus. nicht mehr. Irgendein rundum liegt. Ah ja, stimmt, Mini-Donut ist noch da unten. Hol doch Ja, ein ja. anderes Boot von denen links. da. Ja, das habe ich. Ich kann nicht wollen schwimmen dort hinten. Ja, wer weiß. Das war geil. Geiler Einsatz. Vorher hast du ja wollen schleichen. Ja, gut. Ja, jetzt machen wir eine Stealth-Mission. Mit dem Messer. Ja, Schleichen kommt wirklich jetzt Wir kurz. sind im Schlafen, schau. Oh, Herzig. Aufwachen. Jetzt, Thomas, gell, wenn du nachher beim dran. Boot bist, dann siehst du dem Georgic seine Leiche. Du musst hart bleiben, gell? Das wird ein schwieriger Moment für dich. Schon. Zusammenreissen. Toter Teamkollege siehst. Ist gut. Einfach cool Sind bleiben, weil das ist interessant. Liegen die auch dort hinten? Nein, ich liege immer noch auf dem Gelände dort irgendwo. Okay. Jetzt bleib cool, gell? Sehen gar nicht. Ah, da vorne liegt er im Wasser. So, steig aus. Hallo. Was machst Kann man nicht mehr. Das macht nichts mehr. du? Wieso bleibst du sitzen? Das passiert nicht mehr. Was? Musst du mit Ja. dem Dreieck? Ja, ich drücke schon die ganze Zeit. Ich kann nur noch die Kamera steuern. Haben Sie Strom auf dem Bett? Ja. Fernseher ist eingeschaltet? Firmware-Update. Die Kamera kann ich steuern. Wenn ich Gas drücke, macht es einen Rückwärtsgang. Nein, bitte nicht. Mach einen huren Unfall. Hey, nein. Fahr mal am Land dort hin oder so. Zu deiner Rechten. Und schau, der Typ nebenan, der hockt ja. Wie wenn er leben würde, bei mir. Ja, der Bei euch lebt nicht? auch, oder? Ja. Wohl. Schiessen kannst du auch. Kannst du den verschiessen? Nein, eben nicht. Ah. Fahr mal die Steine dort rauf, rechts. Ja, ich kann nichts machen, ich kann nicht steuern. Wenn ich Gas gebe, dann geht er irgendwie rückwärts so ganz langsam. Aha, du kannst nichts mehr machen. Nein. Nein, verfistet, das gibt's doch nicht. Warte, ich tue schnell das Gerät abschalten und wieder einschalten. Lecker, die Also der technischen Probleme, die wir jetzt Controller. kämpfen haben. Alles festgehalten. Oder ist doch wegen dem George jetzt im Leichnam? Hast du jetzt irgendwie eine Lähmungserscheinung so in den Fingern? Ja, vielleicht, ja. Das ist ein Brüllen. Hey, nein. Schau, wieso geht der rückwärts, wenn ich Gas gebe? Ja. Aber ich bin der Depp, weil ich immer in die Trottoir reinfahre. Du kannst nicht einmal Boot fahren. Das glaube ich gar nicht. Nein. Hey, nein. Nein, nein. Ich kann nichts machen. Ich muss jetzt. Ah, aufs Handy kann ich einen Job abbrechen. Ja, nein. Ich könnte da. Was könnte ich im Handy machen? Ja. Nochmal. Es gibt hure viele Tu mal Likes in dieser Episode. Ja, und ich glaube mal auf Weasel News wechseln. Das muss schon auch von der Presse ein bisschen abgedeckt werden. Wenn jetzt wenigstens noch ein Heli oben dran wäre, ich ein bisschen bedrängen. Ja, der Depp, der das Boot nicht fahren kann, soll scheinbar mit Spreitefax und Tränen Decken stecken. Mit dem haben wir nichts zu tun. Ja, das ist jetzt super GAU. He? Ja, ich glaube, da wird nichts mehr. Ja, verfiss dich. Ja, dann machen wir es nochmal, das ist ja hure lustig. So, Klappentür bitte. Die erste. So, ja. Hure scheiß Trockenbocken. He. So, jetzt Ja, ich bin irgendwo da hinten. Soll das schnell auffahren? Dümmste von allen Missionen. Bin ich allein? Ist Georgie mit euch? Hä? Nein. Ja, dann Das könnt ihr auch ist mal eh grad da. hupen. Ich komme wie ein Psycho einfach ein bisschen hupen. Are you alright? Die Geilstube, die Geilstube. Ja, also. Sind wir nicht zum Spass da. Darf ich hacken das mal? Ja. Also ich meine, knacken. Du musst so rumtrüllen nach links und nach rechts und dort, wo es zittert, musst du da bleiben. Ja, da bin ich gut. Rumtrüllen. Rumknicken, rumtrüllen, bis es zittert. Zittern. Nein, jetzt ist schon wieder der George da. Ist er? Ja, no. Wenn wir ihn verschiessen. Das hätte er nicht können wissen. He? Wieso? Aha, ja. Jetzt machen wir es noch einmal. Ich habe das Gefühl, Ah, meinst du, es klappt eh nicht? machen sie eh noch einmal. Ah, sind die schon wieder da? Die sind auch hure schnell. Wo da? Drop the weapon. Da beim Knacken. Aha. Ist das ein Asshole? Der Tresor knackt. Ist nicht so weit, der Weg. Wisst ihr was? Ich sprenge euch, Motherfuckers. Wow. Oh, das war nicht gut. Da hupt jemand. Du, was macht der? Aha. Kneckle. Knickebrot. Ich sammle immer den Stutz ein, dabei bringt das überhaupt nichts. He? Ja, gell. Stimmt. Wie ein Holer renne ich dem nach. Was sind es aber? 5 Stunden? Ja, und dann zum Teil reut es mich amigs 200 Stutz zu zahlen, zum Bullen loswerden vor einer Mission. Du weißt, ist das ja nichts. Ja, ein komisches Verhältnis zum Geld. Ja. Dafür bei Tuning-Sachen denke ich, ja, komm. Ja, so. 20'000, ja. Gell, Crew-Logo 25'000 ist doch gleich. Locker. Ja. Im echten Leben. Jetzt sehe ich meine Frisur mal von euch. Ja. Sollten wir wieder mal strahlen. Ich finde es immer noch so geil. Aha. Wie Meersäule. Der Georgie knackt sich da einen oben runter. Der Tätowierung im Nacken. Oh. Links, rechts. Oh ja, geil, Tätowierung. Wo sind denn ihr du? Ah, sind wir schon beim Boot? Mhm. Ich warte beim Boot. Komm auch mal drauf. Kannst auch. Gut. Musst dann irgendwo... Knacke den Safe. Aha. Hat er jetzt Hat aufgehört? er aufgegeben? Ja, schon. Ah, cool. Das ist ein geiles Boot da. Da kannst du so vorne in den Bug rein sitzen. Er sprengt ihn einfach so. So. Ja, er ist wieder weg. Ja, also jetzt. Was? Bist du dran? L und L gedrückt, um die Zahlenskala zu drehen. Die Skala vibriert, wenn du dich der richtigen Position näherst. Halt an, wenn du die Position mit der Hä? Eben drück nach links und nach rechts, dann zittert es. Nachher muss es aber genug fest zittern, damit es einrastet. Nachher musst du nach rechts drehen, bis es das zweite Mal zittert. Und nachher das dritte Mal wieder nach links und nachher ist er off. So wie du halt den Tresor aufmachst mit diesen drei Verschlüssen. Ah, so wie Nacht, ja. Nacht kann ich so recht gut. Ja, nichts leichter als Du bist schon fertig. Ja. Stiehl das Boot. Hast du es du? Ja, ich bin schnell eingestiegen. So, gut. Oh, George, jetzt ist er gerade deprimiert, glaube ich. Komm, Georgie! Komm, nicht so schlimm, Ja, nicht so nur, schlimm. er Was hat's soll denn passieren? probiert. Ist in der Scheiße noch, weil er vier Bomben verbraucht hat. Ja, nur wenn wir die vielleicht irgendwann schaffen, dann gibt es ja Kohle. Aber weißt du, Boot kommen jetzt keine irgendwie. Mal, draussen sind's. Schon. Ah ja. Ha. Aber was machen die genau? Sie sind ein bisschen verwirrt, wie du das Boot Ja, schon schon. geklaut. Aha, wahrscheinlich, ja. Der Heli ist auch noch verdammt weit weg, um einen Sniper zu. Oh. Den mit dem Bart verschießen wir aber das mal. He? Oh. Was ist denn da los? Nein! Damn. Damn you motherfuckers. Motherfucker! Motherfucker. Der Wo ist der Heli. Helikopter? Da ist er ja. Oh fuck. Wann gibt's jetzt den Granaten, den Schnickerschnack da? Nein, jetzt kennen wir was. Wann gibt's Panzerfaust? Welche Episode? Hey! Panzerfaust? Ja. Oh. Ich glaube irgendwie 80 oder 90 oder. Ah, okay. Ich glaube echt 80. Hast du die schon? Nein, noch nicht, aber ich muss mal schauen jetzt. Ich glaube. Ich meine, Ja, irgendetwas ist 80 und das andere 100 und noch 120 Ja, genau, ist da genau. Minimum. So ist alles. Und da oben ist noch irgend ein Sieg. Ja. Ins Boot einsteigen. Einfach nicht da auf das Teil fahren. Verdammt. Ah, der Georgic ist am Fahren. Ja, ich wollte irgendwie einsteigen, aber Oh nein. das ist auf die Reihe. Okay. Ah, so jetzt. So, jetzt haben wir es geschafft, hä, oder? Ja, yeah. Mhm. Locker. Zum Glück weiss der George, wie man das Boot fährt. Ja, aussteigen müssen wir jetzt ja nicht mehr. Nein, nein. Ich kann einfach nicht aussteigen. Und nicht fahren. Jetzt kommt der Typ da. Hey, das dreht fast nicht, das Boot. Wenn mit der Reise zusammen kannst du schneller drehen. Ja, musst du mich hier. Nein, er leise schießen. Wer ist zurückgeblieben? Ah, Modi. Stutz zusammensammeln. Oh, fuck. Ja, von den Toten. Ein bisschen chillen, oder? Mhm. Oh, George Oh. schießt wieder an. Und zusammengelegt. Ah, wollte sicher fahren. Ja, das ist ein Kollege. Ja, das ist ein Kollege. Flott. Yep. Ist er eigentlich schon bei unserer Crew? Ah nein, ich glaube nicht. Er hat ja seine eigene. Ah ja, das. Ja, jetzt hätten wir die auch mal erledigt. Wobei ich bin noch nicht so sicher. Hey, ich schau mal überhaupt oben durch mich. So. Aha. Ah, ja, ich ja. glaub, da vorne um die Ecke. So easy. Weißt du, Schaffen das wir. ist die erste Episode gewesen, die wir hochgeladen haben auf YouTube. Die erste? Ja. Sky High. Nein, die erste, die wir nicht also ist zwar aufgeladen, aber nicht veröffentlicht. Okay. Habe ich doch da intime Details ausplaudert da. Thomas, wie weit bist du im South Park? Okay. Präzise Sicher Infos. schnell. Ist mit Geld sammeln beschäftigt. Ah ja. Und der Tod von Georgic im letzten Versuch ist immer noch ein bisschen. Nein, hat es noch nicht verarbeitet. Ja, ist auch nicht so einfach. Nein. Du, wo müssen wir da? An Alamosee rauffahren, oder? Ja, nein, zu dem Hafen, wo der Heli-Landeplatz ist. Oh. Nicht mehr so weit. Manchmal frage ich mich, ist das nötig? Ja, gell. Wenn keine Gegner mehr kommen, das so gut bleibt. Ja, aber da kann nicht mehr allzu viel passieren, außer dass ich pennst und irgendwie Zeit läuft. Es muss halt realistisch sein, du musst das Boot jemandem abgeben. Der wartet halt. Ja, aber ich könnte doch noch wieder anders warten. Oh, siehst du, wie die Wellen da aufgespielt werden rechts? Das ist ja richtig auch realistisch. Das ist geil. Ja, das haben sie nicht schlecht angebracht. Mama, das So ist wie es gut. spiegelt, die Stadt hinten. Ja, ist geil für PS3. Ey. Ja, schon. Für die PS4-Umsetzung wäre wirklich geil. Das heisst, das hätten sie schon viel früher angebracht, aber einfach nur zurückgehalten. Aha, ja, theoretisch Wer ist schon. jetzt Ende von der PS3? Ja, die haben doch immer gesagt, ja, wir könnten schon mehr, aber die Leistung langt nicht. Ja. Aber es ist schon schade, wenn wir für das GTA 6 jetzt so eine Ewigkeit warten. Ja, aber irgendetwas ist doch jetzt im Gespräch, dass auf PC mal das GTA 5 rauskommt. Vielleicht mit allen Updates schon drauf und so. Mhm. Auf PC? Ja. Ja, das wahrscheinlich schon, ja. Wäre schade, wenn nicht. Hey! So, komm, Level 60, jawohl du! Endlich! Gratuliere! Ziel erreicht, ja, danke. Ohne euch hätte ich das nie geschafft. Knot? Das macht mir Thomas? Sorgen. Schlaft er? Ja. Macht mir schon ein bisschen Sorgen. Willst du noch ein Renneli anfügen? Ich würde sagen, hä? Das in der Mitte habe ich nicht, der Der sicherste Weg. sicherste Weg. Ja, voll. Und er tönt auch lustig. Morgendlicher Lattenparcours. Den habe ich. Ja, ich auch. Jeden Morgen. So, Knot? Bin zurück. Ah, da. Hä? Jetzt kannst du dann noch aufklären, wie weit dass du im South Park bist. Ich habe nämlich ein riesiges Gespräch mit dir geführt, aber nie eine Antwort bekommen. Schon. Ja. Im South Park, ja. Buh. Ich kann jetzt mich schrumpfen. Sagt ihr das etwas? Nein, ich bin glaube gar noch nicht weit. Du. Aha, okay. Ich bin immer noch der Tweak und der am Suchen. Du wer? Ich bin jetzt gerade beim Tweak gewesen und irgendwie muss ich mit ihm kaffeemässig irgendetwas helfen, aber Aha, okay. ich check's noch nicht so ganz. Aber bist du noch nicht geschlafen? Nein, ah. Ah, okay. Weil es gibt so verschiedene Tage. Ah, nein, so weit bin ich noch nicht. Und dann träumst du immer etwas und dann kommst eine neue Funktion zum Teil über und so. Geht's weiter mit diesen Kämpfen eigentlich? Oder, Ja, also ist das so ein bisschen ein Hauptbestandteil, die Kämpfe? Ja. Also, ja, das ist halt. Ja, ich habe mich daran gewöhnt. Ich finde es doch noch witzig. Wenn du Schon? Ist halt mühsam, du musst halt immer ein bisschen das Zeug kaufen wieder und so, aber. Also es ist Das ist eine reine Timing-Frage, oder? Die Kämpfe vor allem. Ja, stimmt. Ja, Timing. Nein, musst schon ein bisschen die richtige. Patriot. Sorry. Patriot? Ja, was wollen wir? Yep. Patriot, jawohl. Wo ist denn der? Weit hinten. Ah ja. Georgic wird uns davon fahren, aber Ja. es hat er verdient. Hat so einen guten Tresor geknackt vor. Dann darf er einfach rausfahren. Ja, genau. Also, jetzt, ja, hat's probiert. Ja. Oh nein, ich habe keine Wette. Aber ich bin von nicht zu gut in diesen Kämpfen. Im Blick haben sie mal so eine Review gemacht, dass relativ praktisch jeder Kampf gönnst, oder? Aber ich muss schon immer wieder wiederholen. Irgendwie. Ich bin nicht so. Im Blick? Ja, im Blick hat es irgendwie so ein Dings gemacht. Ja. Das ist ein bisschen langweilig gesagt, weil die Kämpfe gönnst eh immer alle sofort. Aha. Es geht. Oh, was? Also ich finde es nicht so. Was findest du? Abfahren. Scheiße. Bin ich selber schuld. Und schon der Nächste. Oh. Georgic hat mir einen Booster gegeben. Ja. Oh nein! Ich hätte es sicher nicht. Ich habe einen 360 gemacht und das war mal wieder. Oh, jetzt habe ich einen Booster bekommen. Ah, scheiße. Kohle ist der Boosterspender. Oh. Ui. Ja, das sind ja schöne Bilder mal, wir sind immer so ein bisschen hocken einander hinauf. Ah, das ist blöd. Das ist noch gut, bei dem verrührt es dich nicht immer so schnell. Weil du nicht so schnell bist und Nein. bist relativ stark gegen den Verkehr. Eine gute Überleitung von ihr. Ja, Jawohl. Ja, super. Aber so ein Rennen rund um die Insel könnte man schon mal machen, das ist noch witzig. Ja. Geht einfach eine Ewigkeit, aber ist doch noch witzig. Ja, gut wäre eben, wenn du Ding 16. wärst, dass du zwischendurch einmal einen Gegner siehst, oder? Aha, gut, wir sind immer etwa, also ich habe es das vierte gemacht und wir sind immer etwa, also es hat sich immer ein bisschen abgewechselt von den Führenden. Ach schon, hast du immer wieder mal jemanden gesehen? Ja. Oh, Knut. Mhm. Da kommt schon der Checo. Ja, wieso bist du so schnell? Ja, ich bin auf Auto. Ja, mach dir nur. Oh nein, jetzt bin ich noch falsch gefahren. Oh nein, wo fahre ich da durch? Ja, ich auch. Nur noch voll konzentriert. Darum ist... Hauptsache abschießen. Ich habe gedacht, ah, schön, machen dir. Hey, nein. Kehr mich, jawohl, danke. Schön, der Schwung. Ich glaube, das ist das A und so, wenn du den Berg hochfährst. Ja, das darf nicht wahr sein, wieder so eine hohe stabile Scheißtafel da. Ja, und... Also ein 3-Tonnen-Fahrzeug und so eine 100 Kilo Tafel. Plastiktafel. Das ist ein Hardcore-Titanium, hey Gott, verdammt. Oh, ganz fies. Überholmanöver. Knop, machen wir einen Nicht-Angriffstakt. Pakt. Okay. Machen wir einen Schultipakt. Schulti... Oh nein, jetzt geht es da schon wieder das Kraut drauf. Nein, so ein Shit. Hey, nein, jetzt habe ich den verpasst. Oh nein. Voll verhängt. Oh no! Ja. Oder verchillt, wie man heutzutage sagt. Verchillt. Immer mit die heutige... Wo gehst du hin? Ich weiss doch auch nicht, ich komme nicht mehr raus. Ich meine, ein Nicht-Angriffstakt. Ja. Yeah. So. Oh nein. Oh, fuck. Ich glaube, wir zwei kommen nie an. Wir behindern uns, wie wir noch da sind. Ja, Freude auf die Fahrt runter. Schon? Jetzt verrührt es dich raus. Also Knut, durch dass wir jetzt keine Chance mehr haben auf den ersten Platz, würde ich sagen, greifen wir uns wieder an, um den dritten. Aha! Chance um den, das Rennen um den dritten. Ja, bist jetzt, ist der Djokovic... Ja, der Djokovic, genau. Nein! Und Boris sein Trainer, ja. Ah, ja, gut, ja. Der Boris sein Schützling. Nein. Oh, das ist aber lustig. Lustig, ja, bis sehr lustig sogar. Ja, wenn es nicht Nacht wäre. Ah, Strasse. Runde 1. Wenn ich nackt wäre. Also. Hä? Was Runde 1? Nein, zum Glück nicht. Macht das nie mehr. Nein, jetzt stürzt sie noch ab. Jetzt haben wir schon gefreut, hat einer kein Rücklicht mehr. Ah, scheiß Mini da, Gottverdammt. Was, schon fertig? Nein. Jo. Nein, verfistet. Verfistet. Irgendwie hure schlecht die letzte Mal. Schon. Wie setzt sich das echt zusammen? Distanz und irgendwie... Ich weiß nicht. Willkürlich wahrscheinlich. Habe ich irgendwie das Gefühl. Oh, habe ich noch einen überholt? Ja, wie ich denke. Weißt du gemacht? Ich gar nicht gesehen. Ja, ich habe einen Scheissdreck gemacht. Ich bin ins Loch runtergestürzt. Also, okay. Ist jetzt wieder eine mordslange Episode, dunkt es mir. Ja. Juhu, 70. Schön gewesen. Gratuliere. Ist ein richtiger Kreis. Gratuliere. Schulti flips the bird. Ja, Moll. Nicht mal so schlecht. He? Jetzt können wir die Jawohl. endlich mal abhaken. Die verblödete Mission. Endlich. Moll. Mal! Toll. In dem Fall. Ich freue mich bis zum nächsten Mal. Bis nächstes Mal. Ciao Jo, zusammen. ciao zusammen. Tschüss.